Die Parameter-Expansion erlaubt es, die Anzahl der Parameter, die vom GrandMA-Pult gesteuert werden können, zu erweitern. Die GrandMA Micro unterstützt jedoch keine Parameter-Expansion. Die Parameter-Expansion erlaubt es, die Anzahl der Parameter, die vom GrandMA-Pult gesteuert werden können, zu erweitern. Die GrandMA Micro unterstützt jedoch keine Parameter-Expansion. Die GrandMA-on-PC-Software ist begrenzt auf ein Maximum von 2 Netzwerksignalprozessoren. Für die Parameter-Expansion werden externe Netzwerksignalprozessoren, genannt NSPs, an das GrandMA-Pult angeschlossen, um die zusätzliche Rechenleistung für die große Anzahl der Parameter aufzuteilen. Wenn die Parameter-Expansion mit mehr als 4096 Parametern angegeben ist, werden nur noch die DMX-Ausgänge an den Netzwerksignalprozessoren verwendet. Die lokalen DMX-Ausgänge an der GrandMA werden deaktiviert. Obwohl es möglich ist, bis zu 16 NSPs in einem GrandMA-System zu verwenden, also insgesamt 32.768 DMX-Kanäle, können maximal nur 16.384 Parameter gesteuert werden. Parameter, die 2 DMX-Kanäle belegen, sogenannte 16-Bit-Parameter, benötigen die gleiche Prozessorleistung wie normale 8-Bit-DMX-Parameter. Das bedeutet, dass sie maximal 16.384 Parameter steuern können, unabhängig ob 8 oder 16-Bit. Die Anzahl der für Ihre Show erforderlichen NSPs hängt nur von der Anzahl der erforderlichen DMX-Kanäle ab. Um ein Parameter-Expansion-System zu konfigurieren, drücken Sie den Hardkey Tools und anschließend den Softkey DMX und NSP Configuration. Wählen Sie dann Expansion MA Network. Sie können einen NSP hinzufügen, indem Sie mit der rechten Maustaste in das Feld New klicken und im Pop-up-Fenster einen Namen für den NSP eingeben. Die IP-Adresse der NSPs wird an der Frontseite über das Menü eingestellt. Durch Rechtsklicken in die Spalte Output können Sie für jeden NSP wählen, welche DMX-Linien verarbeitet und ausgegeben werden. Beachten Sie, dass die NSPs eine Verbindungsgeschwindigkeit von 100 Megabit benötigen und daher das Netzwerk als 100 Megabit-Netzwerk aufgebaut sein muss.